niemand so richtig weiß, wer eigentlich wirklich wem was zu sagen hat und welche Konsequenzen das hat. Ich habe noch niemanden getroffen, der sagt, ich bin Experte in Negative Leadership. Je unsicherer die Zeiten sind, desto größer ist, glaube ich, auch so die Verlockung, das zu machen, was man da in Washington sieht. Da wird halt einfach auf Regeln keine Rücksicht genommen und da greift man einfach mal durch. Umso wichtiger ist es, eben nicht bloß To-Dos rauszuschmeißen, sondern eben auch die Tadas zu feiern. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Podcast Software Testing. Ich bin Richie und bei mir zu Gast war Christian Thiele. Wir kennen uns seit einigen Jahren und sind auch gemeinsam in einer Unternehmergruppe, wo wir uns regelmäßig über unsere Aktivitäten austauschen und uns gegenseitig helfen. Und mit ihm habe ich natürlich über sein Thema positives Führen gesprochen. Warum Positive Leadership nichts mit Ponyhof zu tun hat, wie das PERMA-Modell mit 5 Stellschrauben im Alltag funktioniert und weshalb Führung nicht an einer Rolle liegt, das alles erfahrt ihr jetzt in dieser Folge. Viel Spaß dabei! Ach, und bevor ich es vergesse, ich spreche mit Christian auch über sein Kartenset und er war so lieb und hat 5 Exemplare davon hier für die Verlosung freigegeben. Den Link findet ihr wie immer in den Shownotes und im Blogartikel zu der Podcast-Episode. Also viel Glück bei der Verlosung und jetzt viel Spaß bei der Episode. Hallo Christian, schön, dass du da bist. Servus Richie, schön, dass du da bist. Stimmt, eigentlich bin ich da. Ist es, oder dass wir beieinander sind. Genau. Ja, hier in Garmisch-Partenkirchen. Vielen Dank. Ja, genau. Ortsteil, ja. Ortsteil Partenkirchen, ja. Ich bin gerade von der OOP quasi rüber gechattet und habe jetzt hier so ein paar Skitage und ich finde es schön, dass wir jetzt ja auch hier zusammenkommen. Ja, ich freue mich sehr. Und einen Podcast gemeinsam aufnehmen, Wow. ja. Ja, wir kennen uns jetzt ja schon ein paar Jährchen, ne? Mhm, ja. Also so intensiv würde ich sagen, ein Jahr über unsere... Ein bisschen mehr als ein Jahr, glaube ich so, sogar, ja. Wie nennen wir das? Mastermind, Think Tank, so kann man allerdings, ne? Kann man das, ja, und davor über die German Speaker Association. Genau. Ja, und du hast ein ganz tolles Thema. Weil ich und meine ganze Zuhörerschaft, Zuseherschaft, die sind in der ganzen Softwareentwicklungsprojektwelt. Und da gibt es natürlich auch immer so das Thema Führen. Ja. Und ich glaube, mit Führung kennst du dich ganz gut aus. Die einen sagen so, die anderen so. Ja. Wenn du meine Frau fragst, die Kinder fragst. Nein, aber genau, das ist mein großes Thema. Ja, und dein Claim oder deine Marke ist auch positiv führen. Und positiv führen, ja. Du verbindest ja quasi hier Leadership mit positiver Psychologie, genau. Wenn ich das so richtig wiedergebe. So, was soll denn das sein? Also erstmal sage ich immer Negative Leadership. Ich habe noch niemanden getroffen, der sagt, ich bin Experte in Negative Leadership. Ich habe da 17 Zertifizierungen gemacht. Ich bin damit total erfolgreich und ich setze da total drauf, sondern es ist ja irgendwie ein total generischer Begriff, zu sagen, ja, positives Führen, Positive Leadership. Und von dem her genau ist es, glaube ich, schon wichtig, das in irgendeiner Form zu fassen und einzugrenzen. Und ich fange erstmal damit an, was es nicht ist. Ja? Also was denkst du, was könnte man so annehmen, was mit positiver Führung gemeint sein könnte? Ich würde sagen, positiv ist auf jeden Fall irgendwie wertschätzend, gemeinsam Dinge, kein Mikromanagement und solche Sachen. Das würde mir da so spontan einfallen. Genau, also unbedingt. Aber was eben nicht damit gemeint ist, hier ist nur Ponyhof und wir haben uns alle bloß lieb und wir senken die Standards irgendwie so weit runter, dass alles nur toll ist und wir reden alles schön, sondern das ist damit nicht gemeint. Ich verstehe Positive Leadership oder positives Führen als einen evidenzbasierten Führungsansatz oder fast einen Führungsbaukasten, der auf unterschiedliche Rezepte, unterschiedliche Führungsstrategien setzt, die einerseits mit Selbstführung zu tun haben, wie gehe ich mit mir selber um, zweitens, genau, wie führe ich auch andere in einem Projekt, in einem Team, beziehungsweise auch welche Rituale und Routinen in Organisationen pflege ich, und eine Organisation könnte ja auch ein Projekt zum Beispiel sein. Genau, und was sind so die Ziele von Positive Leadership? Ja, dass man natürlich auch so eine Verbindung hat zwischen
Positivität und Produktivität, zwischen Wertschätzung und Wertschöpfung. Also, dass man sozusagen auch bestimmte KPIs erreicht, erfolgreich ist, nachhaltig, langfristig erfolgreich ist und es den Leuten einfach auch dabei gut geht, einem selber und den Menschen, mit denen man zu tun hat. Ja. Jetzt ist es ja irgendwie so, also mir kommt ja vor, an dem Thema Führung arbeitet sich die Wirtschaft primär schon so lange jetzt ab, ne, mit verschiedensten Themen. Was sind denn so gerade so die großen Herausforderungen für Führungskräfte? Ja, also das, was ich mitbekomme, sei es aus Coaching, sei es aus Workshops, ist natürlich schon, auch wenn wir jetzt mal von außen anfangen, diese Vielfach-Disruptivität, würde ich sagen, diese Polykrisen, also welchen Zollsatz haben wir eigentlich heute für unser Produkt, ja? Wie schaut es mit den Lieferketten aus? Aber auch noch natürlich diese ganzen KI-Themen, ja? Also überrennen uns jetzt die Chinesen alle oder die Amis und haben die überall jetzt die Finger letzten Endes drin. Was heißt das auch für unsere mittel- und langfristige Erfolgsfähigkeit? Das sind so Fragen, die sich viele Führungskräfte stellen. Dann natürlich schon auch in Deutschland, Europa, so diese Stagnation. Es geht nichts so richtig irgendwie voran, auch bedingt durch diese Krisen, Bürokratie. Ja, und dann natürlich auch, wie kriege ich meine Leute irgendwie motiviert, sich auch für Change, für Veränderung, für Aufbruch, für Wagemut zu begeistern. Und wenn ich das aber auch will, dass es meine Leute tun, wie schaffe ich das selber? Wie schaffe ich das denn selber, dass ich auch nicht wahnsinnig werde und dass ich für mich selber auch immer Quellen von Zuversicht und vielleicht sogar auch Vorfreude finde und auch immer wieder, und das ist seit Corona, glaube ich, ein riesengroßes Thema, diese Entgrenzung von Arbeit oder auch von Führungsarbeit, ja, dass ich im Skiurlaub sogar irgendwie einen Podcast mache, zum Beispiel, oder in irgendwelchen Zoom-Calls irgendwie drin hänge. Und wie kriege ich sozusagen auch mal Abstand und Pause und wie lebe ich das auch vor, damit mir die Leute nicht alle irgendwie durchbrennen. Ja. Und ich selber. Das sind so Themen, die ich typischerweise höre und identifiziere. Bevor wir auf die Lösung kommen oder auf einen Weg, wie man sagt, was mich noch so interessiert ist, mir kommt so ein bisschen vor, wir sind gesellschaftlich und in Unternehmen auch gerade so in einem Zeitgeist, dass wir mit so, ich entscheide etwas und die anderen haben das zu tun, was ja auch irgendwie auch eine Führungsaufgabe mit ist, dass das gerade total angegriffen ist, ne? Weil man muss es jedem recht machen, ich muss auf jede Befindlichkeit achten, unter Anführungszeichen, und muss irgendwie immer so ein fluffy Ding-Effekt darum machen und kann manchmal gar nicht wirklich so entscheiden, und wie ich das jetzt vielleicht möchte. Wie nimmst du das wahr? Ist das... Also da lass uns erst noch mal drüber sprechen, was heißt denn eigentlich Führung oder auch Leadership? Und ich glaube, du bist ja sehr viel auch in so Projektkontexten unterwegs, wo, ich sage jetzt mal flapsig, niemand so richtig weiß, wer eigentlich wirklich wem was zu sagen hat und welche Konsequenzen das hat. Und mein Eindruck ist, dass diese Form von Projektführung oder auch laterales Führen oder Matrixorganisationen, dass das eigentlich eher so die Zukunft ist, auch in ganz, ganz vielen klassischen hierarchischen Organisationen, dass man von Wasserfall immer weiter versucht wegzukommen. Meine Frau, 25 Jahre in der Anästhesie, also da noch nicht, ja, im Klinikum, aber das ist so eine der wenigen Welten. Und ansonsten habe ich den Eindruck, also ob du jetzt heute mich führst oder ich heute dich führe, das kann auch sehr, sehr fluide sein und wechseln. Also von dem her einerseits sozusagen so ein Wunsch nach immer stärker auch diesen weichen Skills, ja, weil du musst mich ja bequatschen. Ne? Du hast ja nicht irgendwie nur Sticks and Carrots zur Verfügung, damit ich das mache, was du gerne hättest, dass ich es mache. Und zwar auch im Sinne der Kunden oder der anderen Stakeholder. Und dann auf der anderen Seite, glaube ich, gibt es schon auch so eine ganz, ganz große Sehnsucht nach dem Autoritären. Ja? Also je unsicherer die Zeiten sind, desto größer ist, glaube ich, auch so die Verlockung, das zu machen, was man da in Washington sieht. Da wird halt einfach auf Regeln keine Rücksicht genommen und da greift man einfach mal durch. Ist für manche, glaube ich, auch ganz
attraktiv, also auch für die Geführten, weil ich habe dann Klarheit. Und das kann kurzfristig, glaube ich, auch sogar Dinge manchmal beschleunigen und vereinfachen. Aber wenn du von mir auf der anderen Seite willst, dass ich irgendwie ab Montag Ownership übernehme und selber mitdenke und mutig bin und irgendwie nach vorne gehe, dann kannst du nicht am Freitag mich irgendwie mikromanagen und irgendwie mich aufs kleinste sozusagen Detail irgendwie festlegen. Ja. Ich meine, das ist etwas, was du sagst, das finde ich, weil du auch das Projektgeschäft ansprichst, dass ich schon wahrgenommen habe oder immer wieder wahrnehme, was so ein bisschen unter dem Deckmantel der Agilität herkommt. Ne? Aber man sagt, die Teams müssen dann alle selbst organisiert sein und ich habe auf einmal die haben bis jetzt 20, 30 Jahre hierarchisch gearbeitet, hatten immer jemanden, der ihnen sagt, was tun, und das ist so, und ab morgen seid ihr selbst organisiert, viel Spaß damit. Ja. Und die wissen ja dann meistens gar nicht, was soll ich jetzt machen? Ja. Ne? Also da kommt da kein Input mehr. Ne? Das ist dann einfach so, steht dann so im Raum. Ja, das ist jetzt. Und wenn wir jetzt irgendwie nach vorne denken, dann glaube ich sehr stark an die hybride Organisation in dem Sinne von, dass du, wenn du jetzt, weiß ich nicht, mein Chef bist, vielleicht in einer eher hierarchischen, klassischen Organisation und ich habe vielleicht noch 3, 4, 5 Kollegen neben mir, dann hast du halt, wie gesagt, 4, 5, 6 Menschen wie mich zu führen, aber bestimmt auch 3, 4, 5 Agenten zu führen. Und jeder von uns hat eben auch so ein paar Agents. Und was uns, glaube ich, eigentlich auch ganz, ganz viele Freiheitsgrade und Möglichkeiten gibt, dass wir plötzlich als Menschen in der FIBU, in der Finanzbuchhaltung auch coden können oder schreiben können, Marketingtexte machen können, Websites bauen können. Und gleichzeitig, ja, glaube ich, sind das auch nochmal ganz andere Herausforderungen auch an Leadership, an Führung, die mit diesem klassischen, ich sag dir von Montag früh bis Freitag Nachmittag, was du genau wann zu tun hast, hoffentlich und denke ich auch immer weiter weggehen werden. Mhm. Wenn wir jetzt so auf deine Konzepte schauen oder auf die positive Psychologie, das unterscheidet sich so ein bisschen, was mache ich mit mir selber, also Selbstführung und dann wie gehe ich mit den anderen um. Was sind denn da so die Eckpfeiler oder die Orientierung für mich selbst und für die anderen? Ja, also es gibt ein Modell, mit dem ich relativ gerne arbeite und viel arbeite, das sogenannte PERMA oder Perma-Lead-Modell. Und PERMA steht für 5 Buchstaben und für 5 Strategien, für 5 Kochrezepte, wenn man will, für 5 Vektoren, auf die man so schauen kann. Und sollen wir die 5 mal kurz durchgehen? Wenn wir gerade so zusammensitzen, machen wir das mal. Ja. Also eine wäre zum Beispiel P wie Prost. Prost, ja. Alkoholfrei. Ja. Nee, also dieses P steht nicht für Prost, sondern es steht für positive Emotionen. Also das heißt, dass ich gerade in Zeiten, wo so viel Negativität auch um uns herum ist, bewusst drauf schaue, wie kann ich für mich selber Gelassenheit, Inspiration, Leichtigkeit, Verbundenheit und andere dieser positiven Emotionen auch fördern, weil wir aus der Forschung wissen, dass Menschen, die viel positive Emotionen erleben, mehr Breitbandanschlüsse verkaufen. Große Studie bei der British Telecom zum Beispiel. Und letzten Endes auch ein Stück einen weiteren Denkrahmen haben, als wenn man immer nur sozusagen auf die Fehlervermeidung und auf die Gefahr irgendwie blickt. Der zweite Buchstabe des E steht für Engagement oder Energie oder Einsatz. Also inwiefern schaust du als mein Chef, als meine Chefin auch drauf, ja, was macht er denn gut, der Thiele? Was macht ihn denn aus? Was macht er auch wirklich gerne? Und dass ich so ein bisschen auch die Möglichkeit habe, meine Stärken einzubringen. Und Stärken sind für mich noch mal ein bisschen mehr und anderes als Skills oder Kompetenzen, sondern eben auch so die Dinge wie, weiß ich nicht, Bescheidenheit oder Humor oder Gründlichkeit. Also nicht nur, wo es ums Was geht, sondern auch ums wie ich an Dinge herangehe. Das R, Relationships, ist wahrscheinlich das am leichtesten zugängliche, also dass wir eben auch zum Beispiel in einem Projekt als Führende viel drauf schauen, dass die Leute nicht nur nebeneinander oder schlimmstenfalls sogar gegeneinander arbeiten, sondern dass da vielleicht auch so ein Miteinander und so ein Füreinander entsteht. So Dinge wie psychologische Sicherheit, eine gute Lernkultur oder auch einfach
über die Meetings irgendwie schauen, dass man sich auch ein bisschen kennenlernt und voneinander was weiß. Das M steht für Meaning oder Mattering. Also viele Führungskräfte sind sehr gut darin, das How, das When, das Who auch auszubuchstabieren. Aber inwiefern weiß ich als dein Mitarbeiter auch, was eigentlich das Why ist, das Wozu, ja? Was soll am Ende der Kunde davon haben, dass wir jetzt diesen Prozess einführen, jenes Tool abschaffen oder andersrum, ja? Und da auch immer ein bisschen ja, Zeit und Energie drauf zu verwenden, dieses größere Bild zu malen und zu zeichnen und dass ich das auch verstehe, ja, inwiefern ich mattere und irgendwie einen Beitrag auch leistet zu irgendwas. Und das ist dann eigentlich relativ nah an dem A wie Accomplishment oder Abfeiern oder Applaus. Wir sind ja häufig sehr gut drin zu analysieren, ja, was ist denn schiefgelaufen? Woran hat es gelegen? Wie können wir vermeiden, dass es beim nächsten Mal auch wieder schief läuft? Alles gut, alles wichtig. Aber inwiefern schauen wir denn auch drauf, Mensch, dieses Projekt on time, on budget, trotz geringer Kappas und so weiter, was waren denn die Muster des Gelingens, dass wir da hingekommen sind? Und wie würdest du auch als meine Führungskraft oder Project Leader mir auch sowas wie Wirksamkeit und Weiterkommen erleben, dass ich am Freitag, wenn ich den Rechner dann irgendwann mal zuklappe oder am Donnerstag, je nachdem, wie mein Arbeitszeitdeputat ist, eben auch das Gefühl habe, ja, wir haben hier auch was geschafft, wir sind hier auch weitergekommen. SAP-Projekt immer noch schwierig, aber wenn ich ein Jahr zurückschaue, sind wir doch ein Stück weitergekommen. Ja? Und diese 5, und damit sind wir jetzt praktisch einmal durch Perma durch. Ja. Und das ist ein Modell, mit dem ich sehr, sehr gerne arbeite. Eine Brille, durch die ich gerne schaue und wo man, finde ich, auch viele Anknüpfungspunkte an unterschiedliche Dinge auch bekommt. Das finde ich total spannend, weil es gerade zwei sind, haben mich jetzt total angesprochen, auch aus unserer Software-Tester-Blase heraus. Das eine, wir sind ja so ein bisschen die Advokaten für die User. Ne? Wir sind ja die quasi die Sicht des Anwenders einnehmen sollen. Und das matcht, finde ich, ganz besonders mit dem Meaning. Ne? Weil in Projekten geht das manchmal ein bisschen unter, was der Anwender am Schluss dann eigentlich mit dieser Software machen soll oder mit dieser Applikation oder mit der App oder was wir auch da immer prüfen. Ne? Und das auch bei uns im Testing total wichtig ist, ne? Dass wir da immer wieder darauf hinlenken, es gibt ja irgendjemanden, der soll das nutzen und für den tun wir das eigentlich und dessen Blick nehmen wir ein. Und das andere, was du am Schluss gesagt hast, mit diesen auch mal die Erfolge zu feiern und so, das ist ja auch ein bisschen ambivalent bei uns häufig, weil solange wir im Test, in der Qualitätssicherung gute Arbeit machen, fallen wir eigentlich nicht auf. Wir fallen dann auf, wenn es Probleme draußen gibt, weil dann heißt, testen und so. Ne? Also das ist ein bisschen kontraintuitiv auch. Ne? Ja, und umso wichtiger ist es, eben nicht bloß To-Dos rauszuschmeißen, sondern eben auch die Tadas zu feiern. Und das ist klar, wenn man Vertriebler ist, dann zack, bumm, irgendwie schon wieder ein Vertrag unterschrieben. Und wenn man sozusagen irgendwas auf Fehler irgendwie durchleuchtet oder so, dann oder wieder hier 7 Bugs gefunden, aber könnten ja auch 7 Tadas eigentlich sein, ja, und die eben auch erlebbar machen. Genau. Ja. Also schön, dass du da auch eine Anknüpfung an deine Welt findest, ja, eure Welt. Ja. Auf jeden Fall. Jetzt so, Leadership hängt ja nicht zwangsläufig an einer Rolle. Ja. Also das muss ja jetzt nicht unbedingt ein Manager sein oder ein Projektleiter oder sowas. Das ist ja etwas, genau, da wollte ich noch mal ein bisschen drauf schauen. Wenn ich jetzt so in meinem Team bin oder wenn ich in meinem Arbeitsalltag ist und denke irgendwie, bin ich eine Führungskraft oder nicht? Bin ich so ein Leader oder so? Woran kann ich denn das Ding festmachen? Beziehungsweise kann man so etwas lernen oder ist man halt der Born Leader, der dann vorneweg geht? Also das sind 2, finde ich, sehr, sehr wichtige Fragen, die auch ein bisschen unterschiedlich sind. Zum einen, es gab so in der Leadership-Forschung lange Zeit so diese Great Man Theory und wirklich Great Man, weil es eigentlich immer nur um Männer ging. Also so diese Annahme, ich habe da irgendwie so ein Gen, ich habe irgendwie was mitbekommen und das sind Eigenschaften, die ich habe oder nicht habe und die machen mich zu einem guten Leader oder zu einer guten Führungskraft, genau. Und dieses Perma-Lead-Modell ist eigentlich sehr also handlungsorientiert. Also kurzum, was mache ich einfach ab Montagmorgen oder was mache ich im Meeting oder was mache ich in einem
in einem Review oder in einem, keine Ahnung, in einem Zwischenschritt, mir fehlt jetzt gerade das Wort, in so einem agilen Kontext, so eine Rückschau. Retrospektiv. Retro, genau, danke. Und das kann ich einfach machen. Da muss ich jetzt nicht dazu geboren sein. Also ja, das kann man lernen. Und B, ist für jeden auch ein Stück unterschiedlich, was man so mitbringt und wie man so drauf ist. Und ja, ich meine, die eine haut sich rein, dass irgendwie jeder immer eine Geburtstagskarte bekommt, dass wir eine Weihnachtsfeier feiern, dass wir einen Betriebsausflug machen. Und das sind ja häufig gar nicht die Leute, die jetzt formell in ihrem Stellenprofil drinstehen haben, Sommerfest. Ja. Und in vielen Projekten sind das ja auch die allertollsten Leute, die sagen, ich habe mich hier freiwillig gemeldet, ich habe da Bock drauf. Ja. Und das dann eben auch als ein Teil von Leadership zu sehen, als Verantwortung und das dann natürlich auch als die jetzt müssen wir, glaube ich, nochmal ansetzen, oder? Nö, okay, aber es hat hier schön geklingelt. Ah ja, okay. Also, wenn du nicht rangehen musst, kann man weitermachen. Nee, genau. Geburtstagsparty, jetzt kommen sie dann alle nach und nach. Genau, und das kann ich auch würdigen. Und wenn du jetzt irgendwie eine Führungskraft bist, die das auch möchte, dass wir Verantwortung übernehmen, dass wir auch nach vorne gehen, dann würdest du das idealerweise auch anerkennen und nicht dich irgendwie bedroht fühlen, dass dir jetzt deine Zacke irgendwie aus der Krone bricht, weil da jemand anders auch ein Stück weit sagt, hey, ich nehme das in die Hand. Okay, das heißt, das liegt auch wirklich im Kleinen, ne? Also was ich jetzt so in meinem Umfeld einfach gestalten kann, wo ich einfach auch mal einen Schritt vorwärts gehen kann und mal was für die anderen was Gutes tun kann. Ja, genau. Ja. Findest du denn, dass heutzutage zu wenig Leadership gibt in Unternehmen, in Projekten? Wie ist das oder dein Blick drauf? Na gut, sagen wir mal so, ich habe ja tendenziell immer mit denen zu tun, die sich in irgendeiner Form, also sei es jetzt Inhaber, Inhaberinnen, sei es Führungskräfte selber, sei es HR, die sich mit diesen Themen beschäftigen und beschäftigen wollen. Im Großkonzern ist es natürlich total selbstverständlich, dass du ab Teamleitung spätestens irgendwelche Vorbereitungskurse, Coachings und so weiter irgendwie bekommst. Wo ich es häufig sehe, ist zum einen im Mittelstand, da ist halt irgendwie der Willi, der am längsten an dieser Maschine irgendwie sitzt, wird halt dann irgendwann Vorarbeiter oder so. Ja. Und da hat man lange Zeit, glaube ich, gar nicht drauf geschaut, was heißt denn für uns eigentlich auch Führung und ist der Willi, so kompetent er sein mag, fachlich, ist der auch irgendwie ein guter Leader und kann er das und will er das auch sein für seine Leute? Oder hat er den Eindruck, dieses ganze Gequatsche da und diese ganzen Befindlichkeiten, die halten mich eigentlich nur davon ab, mich dem zu widmen, was ich am liebsten mache, neben meinen Maschinen hier. Ja. Und da merke ich aber auch, dass es auch im Mittelstand, und wie du weißt, Mittelstand kann ja auch bis, keine Ahnung, Werke in Mexiko, Vietnam und so weiter ganz groß sein. Aber da wächst auch das Bewusstsein, wie wichtig das ist, den Führungskräften auch was mitzugeben, dass sie überhaupt ins Führen kommen, dass sie untereinander auch einen Raum haben, um sich auszutauschen über Führung. Und dann gibt es eben manchmal auch, keine Ahnung, Seminare oder Coachings oder Keynotes in der Hoffnung, dass sich da dann auch ein bisschen was tut bei den Einzelnen oder in der Organisation. Ja, also das ist auch etwas, was ich, weil du das gerade auch mit dem Vorarbeiter angesprochen hast, das habe ich in der Softwareentwicklung auch schon oft gesehen, dass also heute weniger, aber also in meinen Anfängen, dass so der beste Entwickler wurde irgendwann mal der Projektleiter, egal ob er will oder nicht. Und das hatte dann halt schon meistens die Konsequenz, du hattest einen Projektleiter, der einfach kein Projekt leiten kann, weil der nur Software entwickelt hat. Und gleichzeitig hast du einen sehr guten Softwareentwickler verloren. Und da gab es dann immer wieder Reibung auch dran. Ne? Und das sind natürlich schon so, ist ja immer die Frage, und die wollten das ja zum Teil auch gar nicht. Ne? Sie eigentlich lieber coden und ihre Programme weiterschreiben. Ja, und also da erlebe ich schon auch immer mehr Organisationen, die das versuchen, dass sie auch sagen, Thiele, du bist ein super Coder oder Christian, du musst deshalb jetzt nicht der Chef irgendwie der Coder werden. Wir versuchen, dass wir dir auch Karriereentwicklung irgendwie ermöglichen, mehr Gehalt, Eckbüro, wenn man auf sowas Wert legt oder sowas, jenseits von Führung. Weil häufig war halt irgendwie
Entwicklung, Gehalt, wie auch immer, Status, nur über Führung. Da versuchen viele wegzukommen. Wenige haben bislang die Wege gefunden, um das auch wirklich irgendwie gut auf die Straße zu bringen. So erlebe ich es zumindest. Ich weiß nicht, was würdest du sagen? Genau. Also ich glaube, vielfach fehlt auch ein bisschen so die Kreativität, wie könnte es denn gehen? Ne? Also da fand ich jetzt auch dein Perma-Modell einfach auch schön, weil das einfach auch eine Brille drauf gibt, ne? Durch die man mal einen Filter durch die man draufschauen kann, wo kann man eigentlich Stellschrauben verändern oder wo kann man weiterkommen, auch in der gesamten Organisation oder mit den Führungskräften. Ja. Sehr spannend, Christian. Ich könnte jetzt noch stundenlang mit dir weiter plaudern, aber wir wollen jetzt auch bald mal zur Party kommen. Ja, absolut. Wäre schade, ja. Aber wir haben noch eine Kleinigkeit, nämlich auch es gibt einen kleinen Brauch bei Autoren oder die was produzieren auch, dass wir hier im Podcast auch was verlosen. Und wie es der Zufall so will, haben wir darüber kurz gesprochen. Und du hast auch was. Du hast hier so ein Kartenset. Ja, genau. Erzähl uns mal was dazu. Mal in die Kamera. Ja, das ist ein Kartenset. Ein Kartenset. Genau, mit Karten. Ja. Und das ist ein Set. Und da geht es eigentlich um dieses Perma und dieses Perma-Lease-Modell, wo ich mir praktisch anhand dieser Karten, entweder für mich selber so ein paar Reflexionsimpulse bekomme, beziehungsweise eben auch für mein Führungsteam oder fürs Team. Und ich würde mal sagen, 5 Ist Dinger. Ist ein Deal, können wir machen. Okay, verlosen wir, genau. Ja. Die Kriterien bestimmst du. Ja, genau. Und, Das geht immer über Rechtsweg den... ist ausgeschlossen, glaube ich. Genau, oder was ja. Es gibt in den Shownotes einen Link dazu. Und also für jeden, der so ein bisschen auch seine eigenen Leadership-Skills mal anschauen möchte, mal schauen, wie ist das für mich so, da ist das Set sicher gut geeignet, denke ich. Sehr schön. Christian, vielen lieben Dank, dass du hier bei mir im Podcast, bei dir zu Hause warst. Ich danke dir sehr. Ich hoffe, wir können das auch irgendwann mal fortführen, das Gespräch, und dann mal auch eine Add-on-Folge dann dazu machen. Dankeschön. Ich wünsche dir heute uns eine schöne Party noch. So machen wir es. Danke dir. Danke. Prost.